Es riecht auch schon wie beim Griechen. Es gibt heute eine Veggie-Variante und es gibt auch eine Fleisch-Variante. Bacon vom Lagerfeuer, ich weiß nicht, was es irgendwie Geileres gerade gibt. Ich sag mal so, er ist knusprig geworden. Es ist schon richtig schnurzelig. Hey Leute, ich bin's Tom, willkommen zurück im Schwedencamp. Im Hintergrund seht ihr schon die Outdoor Kitchen bzw. die ersten Balken der Outdoor Kitchen. In den vergangenen Wochen habe ich ja schon angefangen, gemeinsam mit euch das Ganze zu bauen. Das geht ja auch in Zukunft bald weiter, aber heute werden wir erstmal wieder was Schönes über offenem Feuer zubereiten. Und zwar machen wir jetzt gleich Grillspieße mit 3 selbstgemachten Soßen. Das wird zum einen ein Senfdip sein, eine pikante Sache mit Chili und natürlich noch Tzatziki. Was mir dabei besonders wichtig ist, dass wir vor allem eine Veggie-Variante machen und aber auch eine Fleisch-Variante. Gut, ich würde sagen, wir beginnen gleich mal mit dem Tzatziki, denn da kommt ja ordentlich Knoblauch rein und das Ganze muss ja nochmal schön durchziehen. Und so haben wir noch eine halbe, dreiviertel Stunde quasi Zeit, ehe wir den dann verzehren. Und ich denke, das ist, glaube ich, ein ziemlich guter Anfang. Für unseren Tzatziki brauchen wir auch ganz wenige Zutaten. Um genau zu sein, brauchen wir griechischen Joghurt, der hat einen Fettanteil von 10%. Wir brauchen Knoblauch, Olivenöl und noch eine Salatgurke. Unter den letzten Videos kamen auch immer wieder Kommentare, wo denn die ganzen Essensreste quasi hinkommen. Also das, was wir jetzt zum Beispiel vom Knoblauch abgeschnitten haben. Das Ganze legen wir hier immer an einen zentralen Platz. Und ich sage euch, spätestens nach 24 Stunden haben die Tiere das hier sowieso aufgegessen. Die Idee mit dem Kompost ist ganz cool, aber ich glaube, dass die Sachen aus dem Kompost sowieso so schnell rausgegessen werden, dass ein Kompost gar nicht nötig ist. Aber das wird die Zeit zeigen und ich denke mal, früher oder später werden wir hier auch einen kleinen Kompost bauen. Jetzt wird es noch mal höchste Zeit zu probieren. Das Ganze riecht schon richtig schön knoblauchmäßig. Schmeckt schon ganz gut, aber Salz und Pfeffer fehlt auf jeden Fall noch. Okay, dann werden wir mal probieren, ob der Tzatziki jetzt mit dem Salz und dem Pfeffer etwas besser schmeckt. Ich habe ein gutes Gefühl, es riecht auch schon wie beim Griechen. Ja, das riecht gut. Deutlich besser mit Salz und Pfeffer. Der zweite Tipp ist auch ganz easy, denn das wird eine Senfsoße in Kombination mit Ei. Das Schöne an dem Senfdip ist auf jeden Fall, dass ihr die Schärfe gut regulieren könnt durch den Senf und dass der Senf tatsächlich auch schon eine gewisse Würze mit sich bringt, dass man kaum Salz und Pfeffer braucht. Wenn ihr allerdings das trotzdem lieber ein bisschen mehr gewürzt haben wollt, dann denkt auf jeden Fall an Salz und Pfeffer. Last but not least und nicht zu vergessen, für all diejenigen, die etwas mehr Schärfe beim Essen wollen, machen wir jetzt nochmal einen kleinen Chili-Dip. Das Ganze besteht hier aus Naturjoghurt und Creme Fraiche und das Ganze werden wir mit Chilischoten und Petersilie ergänzen und dann mit Salz und Pfeffer nochmal abschmecken.
Wie schon am Anfang des Videos besprochen, machen wir heute richtig schöne Grillspieße. Ich habe euch schon mal alles vorbereitet, denn es gibt heute eine Veggie-Variante und es gibt auch eine Fleisch-Variante. Beides wird auf jeden Fall kombiniert werden mit Paprika und Zwiebeln. Und bei der Veggie-Variante werden wir anstatt des Fleisches noch schön Halloumi bzw. Grillkäse nehmen. Ansonsten sind hier Tomaten, Zucchini, Paprika, der Grillkäse, Zwiebeln, schöne Mettenden und natürlich auch Bacon mit am Start. Und ihr hattet jetzt in den vergangenen Videos immer schon mal wieder kommentiert, okay, nimm doch anstatt Kassler irgendwie Mettenden. Das habe ich diesmal gemacht und wir werden mal schauen, wie gut das schmeckt. Also während sich das Feuer jetzt hier schon im Hintergrund langsam entzündet, schauen wir doch nochmal, was wir jetzt hier Schönes haben. Und zwar haben wir jetzt 2 Spieße gemacht mit einmal einer Veggie-Variante und einer Fleisch-Variante. Und das Coole an diesen Lagerfeuerspießen von Petromax ist, dass die quasi ausziehbar sind bis auf eine Länge von 90 cm. Bedeutet, man kann da gut am Feuer sitzen, ohne sich dabei die Finger zu verbrennen. So, also das Feuer brennt jetzt auf jeden Fall schon mal. Und ich zeige euch mal, wie lang die ausziehbar sind. Das hier sind rund 90 cm. Das ist doch schon relativ lang. Und das Schöne ist, wir könnten jetzt hier ganz entspannt auf den Bänken des Schwedencamps sitzen und könnten das hier übers Feuer halten. Und das finde ich ist schon eine feine Sache, gerade weil die so lang sind. Ich merke die Wärme vom Feuer, verbrenne mich aber nicht gleichzeitig. Also der Bacon hätte tatsächlich noch ein bisschen straffer irgendwie gewickelt sein müssen. Aber so, fürs erste Mal kann man das hier ganz gut machen. Okay, mal kurz das ganze Revue passieren zu lassen. Also ich muss sagen, die ganzen Dips und so, die sind ja auf so einer Joghurt- bzw. Milchbasis. Aber geschmacklich sind die echt richtig gut und vor allem super easy. Ja? Da muss man im Supermarkt jetzt keine fertigen Dips kaufen. Das kann man mal schnell selber machen. Und ansonsten bin ich mal gespannt, inwieweit das hier mit den Spießen gut hinhaut. Aber es duftet schon richtig köstlich und es zischt auch schon das ein oder andere Mal. Also die Veggie-Variante, die zischt jetzt nicht so. Das liegt aber daran, dass da halt kein Fett dran ist, beziehungsweise nur an dem Käse. Aber hier bei dem Fleisch mit dem Fett dran, das ist schon richtig schnurzelig. Jetzt heißt es auf jeden Fall erstmal Essen fassen, denn die Grillspieße sind fertig. Nach ungefähr 5 Minuten kann man das Ganze tatsächlich schon essen. Und wir werden mal mit der Veggie-Variante anfangen. Und ich muss sagen, ich bin ein unheimlicher Grillkäse-Fan. Und ich probiere das Ganze jetzt einfach mal mit dem Tzatziki.
Geil. Echt geil. Köstlich. Schaut euch doch bitte nochmal an, wie geil das aussieht. Ey, schmeckt so gut. Unglaublich. Der Grillkäse ist gut durch. Jetzt kommen wir mal zur Zwiebel. Zwiebel passt auch. Die Tomaten, die sehen auch ganz gut aus. Die Zucchini sieht so aus jetzt. In der Mitte hätte sie vielleicht noch ein bisschen gekonnt. Aber auf jeden Fall absolut bissfest. Schmeckt gut. Tzatziki und den Veggie-Spieß haben wir jetzt schon mal probiert. Und jetzt werden wir hier mal zum Bacon kommen. Ich sag mal so, er ist knusprig geworden. Aber endgeil. Schaut dir mal an. Bacon vom Lagerfeuer. Ich weiß nicht, was es irgendwie Geileres gerade gibt. Und das probieren wir jetzt mal mit dem Chili-Dip. Jetzt kommen wir mal zu den Mettenten. Das war ja das, was ich immer empfohlen hatte, beziehungsweise in den Videos vorgeschlagen hatte. Das werden wir jetzt mal probieren. Und ich glaube, die sind von der Konsistenz her ähnlich wie der Bacon. Also, das kann man sich richtig gut geben. Traumhaft. Ein Traum. Ihr hattet unter den vergangenen Videos immer mal wieder kommentiert, wozu braucht man denn so viel Suppe oder so viel Fleisch oder so viel generell von dem Essen. Ich kann euch sagen, immer wenn ich aus dem Wald nach Hause komme, bringe ich meinen Liebsten was mit und ich kann euch sagen, die freuen sich darüber und das Essen wird tatsächlich auch immer alle und ich koche hier nicht Unmengen, wo ich weiß, dass die am Ende nicht alle werden. Also auf jeden Fall nachhaltig denken und nicht zu viel kochen, weil Lebensmittel müssen wir tatsächlich nicht wegschmeißen. Alle, die sich zum Outdoor Kitchen Newsletter auf meiner Webseite eingetragen haben, bekommen auf jeden Fall die Rezepte von den Dips zugeschickt per E-Mail. Das Ganze aber immer nur so lange bis zum nächsten Outdoor Kitchen Video. Also wenn du die Dips noch haben möchtest, dann melde dich jetzt schnell an. Ich werde jetzt hier noch ganz in Ruhe aufessen und den Tag ausklingen lassen. Wir sehen uns am nächsten Samstag um 8:30 Uhr wieder auf meinem Kanal. Habt bis dahin erstmal eine coole Zeit. Macht's gut. Bis zum nächsten Mal. Ciao.